Sie singt davon, das Leben auf die leichte Schulter zu nehmen. Dabei musste Leslie Cleo selbst noch bis vor kurzem kellnern, um sich über Wasser zu halten. Jetzt macht sie mit Soulpop die Charts unsicher. Hallo, ich bin Leslie Cleo. Musik macht die 26-Jährige schon seit ihrer Kindheit. Sie singt, nimmt Tanzunterricht, spielt Theater. Und nun steht sie mit eigenen Songs auf der Bühne. Jeder ein Stück ihres Lebens. Auch wenn Told You So nach guter Laune klingt, spricht Leslie Cleo in dem Lied Klartext. Sie rechnet mit einem Mann ab, der sie betrogen hat und gibt ihm den Laufpass. Auch das hat sie erlebt. In Berlin ist die gebürtige Hamburgerin Leslie Cleo jetzt zu Hause. Hier hat sie einen Produzenten von sich überzeugt, eine Band gefunden, ihr Debütalbum aufgenommen. Musik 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 Lesley Clio hat viel zu erzählen und wir werden wohl noch viel von ihr hören. Das ist all I care about.